öffnen eine neue Baustelle. Die schweren Baustellenfahrzeuge werden jetzt zur Baustelle gefahren. Die Straße muss weitergebaut werden. Und die Brücke. Auf dem Bauhof laden wir die Absperrung auf. Oh nein, dann was haben wir denn da? Ach, guck doch mal, da muss direkt vor den Stein anhalten. Guck mal. Aber der Bagger, der macht die natürlich weg. Guck doch mal, Pass. Der macht den schweren Stein da weg. Oh nein, was ist denn das? Ich helfe dabei. Und ich mache noch ein Stoppschild, damit jeder auch versehentlich nicht hier in das Loch fällt. Das da ist mit vollen Steinen, okay, Pap? Und die ganzen Menschen mache ich Absperrung. Hier mache ich überall Absperrung, damit die Menschen nicht hier da rein auf die Straße allein laufen können. Deswegen mache ich da Absperrung hin. Die Pylonen werden da aufgestellt, damit sie dann verteilt werden können. Vom Bagger, der Motor ist nicht mehr in Gang. Weil da in den Ketten ist was passiert. Da ist Öl von dieser Art da in die Ketten reingelaufen und läuft das jetzt ins Motor dann in die Schaufel rein, da nämlich. Und jetzt ist der Motor nicht mehr in Gang, weil die Ketten als Benzin von ihm abgenommen haben. Hast du das gewusst? Und großer schwarzer Rauch kommt vom Bagger sein Motor raus. Weil in diesem Behälter ist das Benzin drinnen und da ist der Benzin in den Tank gelaufen und dann direkt da in die Schaufel rein. Und es kommt da großer schwarzer Rauch raus. Hat sein Motor wieder in Gang gesetzt. Stein. Jetzt kommen die großen Schwarzen, schütten den Kies. Der macht er. Weil da ja viel Schotter liegen.
damit ein Glachne im wird. Jetzt noch der Mac-Truck. Planierraupen muss gebracht werden. Ein Caterpillar, die 6. Blink, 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 blink. Oh nein, guck mal. Das ist doch nicht gut. Raupe wird abgeladen. Dass sie nicht runterrollen kann. Die Raupe hat ihren Job gut gemacht. Er wird sie wieder wegtransportiert. Oh nein, die Pilonen müssen ja noch aufgestellt werden. Von dem Tieflader. Der Motor wird angemacht. Der Grader hat seine Sache gut gemacht. Er kann jetzt wegfahren. Und jetzt muss betoniert werden. Wir haben einen Betonschacht, erzählt es Actros. Kommt die Suppe gleich raus? Kommt die Suppe gleich mit dem Wind raus? Hoch. Automatisch mit dem Folgegas. Automatisch mit dem Folgegas. Ah, so sieht er aus. Auch mal ein Stock, weil da kann ich Farbe eintun. Mit dem Stock hier, das dann überall ein bisschen anfärben. Ich mache diese Sachen ein bisschen dreckiger. Auch das Dach wird manchmal ein bisschen dreckiger, Paps. Weil so sieht halt bei den Baustellenfahrzeugen aus. Aber die Rohre, die sind doch auch manchmal sehr schmutzig, oder Paps? Oder, Paps? Die sind doch manchmal ganz schmutzig. Wir haben die Baustelle sehr erfolgreich beendet.
brauche noch ein bisschen Farbe. Nach dem Einsatz muss der Tonschacht von der Baustelle natürlich gut gespült werden. Guck mal. Dann kommt noch einer, der soll umgespannt haben. So eine hat der Papst. So eins. Piep, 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 piep. Schön. In der Uni noch hat. Stahlseil aufgewickelt und die werden jetzt erst muss der Container geborgen werden. Zuerst werden die Türen so aufgemacht. Guck doch mal, alle liegen jetzt so. Und alle Teile sind schon umgefallen. Guck doch mal, Papst. Guck doch mal. Alles nur Unfall, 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 Unfall. Das ist an dem schweren Stein. Jetzt wieder zu. So, alles ausgeladen. Jetzt können wir das Stahlseil aufhängen und versuchen, ihn aufzuschleppen. Der muss vorsichtig fahren. Vorsichtig. Das hat ja gut geklappt. Sieht so nicht toll aus. Ganz viel Päckchen für den DHL-Transport. Und Schinkenpapst, hinten ist sogar auch die Halle aufgegangen. Durch.
schon mal für die große Baustelle. Man kann um die Steine Steine, die der Bagger ins Aufweg holen. Der ist gerade wieder los. Da die Erde liegt der nämlich auf. Die Erde da. Aber die ist noch ziemlich fest. Die Oma Elli gesagt. Siehst du den Müll? Achtung, Papst. Müllauto ist kaputt. Papst, das Müllauto ist kaputt. Auf dem der Abschlepper kommt. Sein Reifen ist geplatzt, Papst. Taschenlampe an. Die muss an sein, Papst. An. Aha, jetzt wissen die, wo das Loch ist. Genau da. Und da ist auch noch ein Loch, Papst. Da und da und da. Ach, und da auch. Ach, nicht gut. Sowas. Die war schon besser. Wie geht die Taschenlampe jetzt wieder an? Ich wurde an dem Führerhaus angebracht. Noch rausgefallen. Das gibt's doch nicht, oder, Papa? Da ist der Unfall, Papst. Papst. Hier ist kein Reifenprofil, da auch nicht. Und da, Papst, an dem Rad haben ihre Profil hinten angemacht, wie jeder auch von hinten sieht. Die geht ganz hoch. Stützen, die werden jetzt ausgefahren. Die war mal die Werkzeugkiste aufgemacht und dann das Werkzeug rausgeholt wird und dann da liegt das ganze Werkzeug. Da macht man so ein Ding, die wieder
Jetzt wird an dem hier wieder das montiert. Und er lag von oben die Taschenlampe an und leuchtete überall hin. Er versuchte, irgendwas von oben bis unten zu sehen. Ich bin aus dem Krankenhaus draußen und habe ein Auto bekommen. Ich habe ein Buggy von Cast bekommen. Ich darf ihn jetzt in der Bruderwelt fahren. Fällt noch drauf. Und jetzt holt er den ab, weil er schon unten ist. Ganz schwierig. Es gab ein Unwetter in der Baugrube. Sehr viel Regen. Guck doch mal, der Große steht da. Guck doch mal, was der versucht da drin in der Grube. Der versucht, den rauszuholen. Alle Minibagger abgeworfen. Guck doch mal, voll abgehangen. Jetzt hat der da noch tiefer ins Wasser. Und was will er da versuchen? Den natürlich rauszubekommen. Der schwimmt draußen und mit dem großen Minibagger versucht er den so rauszumachen. Guck doch mal, es klappt. Guck doch mal, da klappt. Da kommt noch der Ulmer hin. Die Lieferung fällt noch drauf. Guck doch mal, aber da liegt auch so ein Regenwasser versammelt. Stahl ist das hier. Da heben kann. Er kann heben. Das ist Stahl. Stahlbiene, da jetzt aufpasst. Guck doch mal, Pass. Jetzt sind die Rohre wieder über. Aber da fehlen noch welche. Die Baustelle. Da fehlen noch welche. Die werden aufgebaut. Das können wir dann nehmen für Papi. Wird eine super Wasserleitung. Aber da fehlt noch ein Stückchen mit Rohren. Guck doch mal, Pass. Noch ein Rohr für dich. Aber jetzt sind leider nur noch so welche da, die so aussehen. Wenn wir mal wieder Baustellen machen wollen, können wir ja die Brücke weiterbauen, Pass. Dafür brauchen wir auch so welche, Papi. Will ich so gern. Komm schon, Wasser. Pap, wir haben die Wasserleitung neu gelegt. Wassermarsch! Wassermarsch! Da kommt auch Wasser. Guck doch mal, da kommt Wasser. Hä? Da! Guck doch mal! Was ist da los? Hä? Da
Trommel. Guck doch mal, Papi, jetzt wird durchgemischt. Jetzt wieder ganz schwer, weil da schon so viel drin ist. Heute zeige ich euch die Förderbeinpresse. Wie versprochen. Das Feld wurde frisch gemäht. Wir fahren jetzt mit der Förderbeinpresse darüber. Guck doch mal, Papa hat frisch beladen. Die frischen Beine werden direkt den Tieren gegeben. Er muss am besten, wenn der Doppelräder-Traktor kommt. Der Kleine schafft die Förderbeinpresse nicht mehr. Deswegen musste der schwere John Deere kommen. Der war nicht sein Balkon, bis der erst reingefahren ist und der stecken bleibt. Im Bergwald ist er stecken geblieben. Guck doch mal, jetzt hängt er da so. Wir müssen den gleich auf den Wald ziehen. Guck doch mal, der hier macht die Aufgabe. Ich habe schwere Stahlseile dabei. Gut, das müssen auch die längsten Stahlseile sein, oder? Wir befestigen die an dem hier bis da oben hin, okay? Und jetzt bringen wir Stahlseil an die beiden an. Ich spanne das Seil schon. Super geklappt. Der Fan kann die Förderbahn aufladen. Guck doch mal, Papa. Und der läuft natürlich auch. Guck doch mal, Papa. Abgemähten Anhänger fährt er jetzt nach Hause.
Tiere viel Stroh für den Winter. Aber natürlich haben wir auch noch Rundballen. Hat es mit den Rundballen gemacht. Jetzt muss die Wiese natürlich gedüngt werden. Dazu nicht ein großes Düngefass. Aber das Düngefass ist nicht gefüllt. Das Fass wird gefüllt, es war gefüllt und geht jetzt so. Weil die Dünge ja verteilt werden muss. Deshalb hast du so viel Düsen oder Schlauchen. Ich habe gerade einen Anruf bekommen. Es ist was passiert. Der Klarasen ist umgekippt auf der Baustelle. Dann ziehen wir raus mit dem Umimog. Den Anhänger mit dem Minibagger müssen wir erst abhängen. Baustelle sichern. Hier sichere ich noch Papst. Da. Damit da keine Unfälle passieren. Zum Glück haben wir einen starken Stahlseil dabei. So, au. Vorsicht, ich ziehe langsam an. Das hätten wir geschafft. Jetzt kann man mit eigener Kraft wieder raus. Achtung! Hier ist eine Rampe. Da ist noch ein Fahrzeug drauf. Ja, die Klappe runter. Und den Bagger runter. Hier gibt es noch mehr zu baggern. So, fertig gebaggert. Aber da muss da ziemlich aufpassen. Natürlich muss der. Der Mähdrescher mäht die Wiese ab. Jetzt können die Traktoren kommen. Schon hier mit Rundballen passen. Der Deutschfrontler folgt.
eine Runde mit so dabei. Cool, ein ganzes Feld voller Heuballen. Die müssen jetzt aufgeladen werden. Der Frontlader im Einsatz. Da fängt die Traktoren um. Die Bahntrasse bleibt da stehen, bis die mitgenommen wird. Ich habe schon mal zusammen gehabt mit einem großen Schritt voller Heuballen. Da wird noch draufgepackt. So schwer, so eine Bahnpresse. So einen Berghang hochzufahren. Das ist eine Rundballenpresse. Die presst Rundballen. Die nimmt das getrocknete Gras und macht daraus Rundballen. Die kommen dann hin raus. Ich zeige euch das.